2 Streichhölzer, klein und rund, machten Urlaub kunterbunt. Mitten im Wald, ganz ohne Plan, zündeten sie das Lager an. Pass auf, rief eins, nicht zu nah, ich will nicht brennen. Ha, ha. Doch kaum gesagt, schon Puff und Zisch war's untenrum ein bisschen frisch. Sie grillten Würstchen groß und klein, doch eins fiel plumps ins Feuer rein. Oh nein, mein Snack, welch Drama pur. Das Würstchen machte Flammentour. Dann sangen sie mit frohem Klang, der Mond hörte heimlich stundenlang. Die Sterne wackelten im Takt, ein hat vor Lachen gekackt. Marshmallows wurden schwarz wie Teer, knusprig rief ein, noch ein paar mehr. Der Rauch zog hoch im Kreisverkehr, die Glut sprach leise, bitte sehr. Sie tanzten wild ums Feuer herum, die Funken flogen, bumbadum. Ein Ast fiel krachend in die Nacht. Beide schrien, wer hat das gemacht? Am Ende krochen sie ins Zelt, die mutigsten Hölzer auf der Welt. War das nicht heiß? Und wie? Zum Glück brennen wir nur in Fantasie. Und wenn sie nicht